Klammsi Klammsi Hau jetzt ab Na schön heftig Klammsi, warum gehst du nicht einfach ein paar Steine sammeln und überlässt uns das Hämmern? Doch, aber klar Papa Schlumpf Ich bin auch ganz schnell wieder zurück Vorne keinen Stein zu sehen, hinten keinen Stein zu sehen So weit das Schlumpfauge reicht, nirgendwo ein Stein, auch nicht einer Hey, hier bin ich richtig, hier nur in die Steine Komisch sehen die alle aus und durchsichtig Wie demütigend, wir waren unentwegt auf der Jagd nach den Schlümpfen, aber kein einziger von diesen blauen Wichten hat sich uns gezeigt Mich deucht, es gibt heute wieder Kohl und Stinktierknochen in Sölze Wer nur ein kleines bisschen Glück unseren Weg kreuzen könnte Ach, eine alte Scherbe Aber, aber das gibt's ja, das gibt's ja nicht, Azrael, das ist ein Diamant Und hier ist noch einer, und noch einer, und noch mehr Jemand muss sie verloren haben, das heißt es sind vielleicht noch mehr zu finden, viel mehr Komm Azrael, hilf mir suchen Hallo Kumpels, ich hab ganz viele schöne Steine für euch Was willst du denn damit, wie sehen die denn aus? Die sind so blass, sind sie vielleicht krank? Ach Unsinn, Steine sind Steine, die werden nicht krank Ich zeig's euch Wirklich gut zerschlupft Oh Klammsi, diese Steine sind nutzlos Ja, bring sie dahin zurück, wo du sie her hast und besorge gefährlich Schlumpfe Aber egal wie man's macht, es ist immer verkehrt Verflixt, ich kann's suchen, solange ich will, weit und breit keine Diamanten mehr Azrael, konzentrier dich und hilf hier unten suchen, Diamanten fallen doch nicht aus den Wolken Ein Schlumpf? Wer schmeißt also die wertvollen Schlumpfer durch die Gegend? Hab ich dich! Ah, Hilfe! Hilfe Papa Schlumpf, Hilfe! Psst! Hilfe, Hilfe Papa Schlumpf! Papa Schlumpf, das bin ich, Klumpsi hat Probleme, schnell, wir müssen ihn da herausholen So, so, du kleiner Schlumpf, du schmeißt also deinen Schatz in der Gegend rum Was denn für einen Schatz? Ich hab doch nur ein paar alte Steine verloren Oh, Steine, sag doch mal Blauling, hast du noch mehr von diesen wertlosen, durchsichtigen Steinchen? Ja, ja, sicher, eine ganze Menge, dort drüben in... In eurem Dorf, richtig? Nein, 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 in unserem Dorf nicht, das ist ein Irrtum Ha, ha, ach, denkst du etwa, du kannst mich für dumm verkaufen? Tagamell, vergreif dich nicht an dem Schlumpf Schlumpf, so weit das Auge reicht Achtung, Schlümpfe, los! Ihr seid einfach impertinent, ich werd's euch zeigen Nehmt das und das und das, aha! Beim Zeus, ich verschleudere ja meinen Schatz! Au, au, au! Au, au, au! Na, wo sind die Kerle, wo sind sie hin? Ich muss ihre Diamanten haben, ich werde ihnen die Steinchen schon abjagen Nur die Ruhe, wenn ich mit ihnen fertig bin, werden diese kein Monster Frau sein, sie mir schenken zu dürfen Denk dran, Muffi, unser Schlumpfauftrag lautet, viele schöne Steine zu besorgen Also halt die Augen auf, notfalls musst du alle Steine umdrehen Kleiner Scherz Ich hasse blöde Scherze Aaaaah! Soll ich dir was sagen, so gemeine Fein hasse ich noch mehr? Und deshalb sagt Papa Schlumpf immer schau genau, wo du hintrittst, dann kann dir nichts passieren Und außer... Aaaaah! Hilfe! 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 Oh, was für ein Unglück aber auch! Das tut mir wirklich außerordentlich leid Tun wir das? Ich dachte ich hätte letzte Woche schon all diese schrecklichen Fallen abgebaut Es könnten sicher kleine ängstliche Schlumpfe darin verletzen Auf Wiedersehen, einen schönen Tag wünsche ich euch Wie geht's? Von dieser verlogenen Freundlichkeit bekomme ich Magengeschwüre, ich bin schlecht und ich bleibe schlecht Komm Azrael, wir müssen uns auf unsere nächste gute Tat vorbereiten In dieser Schlammkuhle finden wir demnächst auch ein paar Schlümpfe Hilfe! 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 Oh, doch doch nicht! Oh, was für eine schreckliche Situation Ich werde euch aus dieser furchtbaren Lage sogleich retten und befreien Oh, Gargamel, du rettest uns vor dem sicheren Tod Na, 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 das ist doch selbstverständlich Freunde Aber, Gargamel, du hast uns zuvor immer nur nach dem Leben getrachtet Ja, du bist doch eigentlich der böse Zauberer, der Schlümpfe fängt Aber in meine schwarze Seele ist ganz plötzlich die Sonne der Freundlichkeit eingedrungen Und wisst ihr was? Die schreckliche Garstigkeit ist von mir gewichen Warum gehen wir nicht in euer Dorf zu den Diamanten, ähm, ich meine zu eurem Bekannten und erzählen ihnen all die guten Neuigkeiten Hallo, Papa Schlumpf! Stell dir vor, wer zum Abendessen kommt Oh, Gargamel und Asmael! Alles in Ordnung, nur keine Angst Wir sind in ein Sumpflock gefallen und Gargamel hat uns gerettet Toll! Genauso wie er mich und Muffi gerettet hat Oh, Gargamel! In mir steckt wohl ein guter Kern, Papa Schlumpf Das glaub doch kein Schlumpf Hab doch Mitleid, Papa Schlumpf Du weißt nicht, wie einsam ich war in den Wäldern Immer euch lieben, Schlumpf nach dem Leben zu trachten Keine Freunde zu finden, Freunde für alle Zeit Er will uns reinlegen, Schlumpf Aber Papa Schlumpf Ich denke, wir sollten ihm wenigstens eine Chance lassen Danke, Freund Beauty Also dann trage schon mal all das Brennholz hier zurück in euer Dorf Dort können wir da noch einen kleinen Kaffeeklatsch veranstalten Nein, kein Kaffeeklatsch, Gargamel! Komm, Freunde, wir verschlumpfen uns Aber Papa Schlumpf Ich kann ihn gar nicht verstehen Bis bald, Gargamel! Oh! Judilu! Wenn Sie mich schon nicht zu den Diamanten bringen, dann werde ich Sie eben zwingen, die Diamanten zu holen Hallo, mein kleiner Freund Oh, tut mir sehr leid, Herr Gargamel Unser Papa Schlumpf hat verboten, mit Ihnen zu sprechen Nun ja, ich will doch nur einen klitzekleinen Gefallen von Freund zu Freund Ja? Ja, ich will mir für einen guten Zweck die Steine ausleihen, die in eurem Dorf rumliegen Kein Problem, ich werde Ihnen eine ganze Ladung herbringen Das willst du tun? Oh, ich danke dir Bin gleich zurück Ich hoffe, er kommt schnell zurück, mich juckt es schon überall vor Aufregung Hallo, Herr Gargamel, ich hab Ihre Steine Wundervoll, du findest mich hier Asrael, ich hab's geschafft, ich bin reich, reich Und um das gebührend zu feiern, schenke ich dir diesen Wicht als Vorspeise Hier bin ich Lass mich sehen, lass mich sehen Oh, das ist hinterhältiger Betrug, man hat mich betrogen Das sind nur einfache Steine Ja, aber, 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 sie sagten, sie sagten doch, sie... Mach dir nichts draus, Clumsy Ich hab herausgefunden, was Gargamel gesucht hat Hinter wertvollen Diamanten war ja er Diamanten? Was sind Diamanten, Papa Schluck? Dies, die Menschen sind alle ganz verrückt nach diesen funkelnden Steinen Dein sauberer Freund Gargamel hat dich nur ausnützen wollen, Clumsy Kommt, meine Schlümpfe, wir sind fertig mit diesem Subjekt Wartet, ich werde euch diese wunderhübsche Perlenkette dafür geben Und dieses schöne Flitterzeug noch dazu und diesen Spiegel, seht ihn euch an Nichts zu machen, Gargamel Aber, Papa Schlumpf, ich könnte einen neuen Spiegel gut gebrauchen Oh, und ich würde gern die niedliche Kette haben Die Perlenkette könnte ich meiner Freundin verhökern In Ordnung, in Ordnung, wir treffen uns morgen Mittag in alter, frischer am Fluss Und wenn ihr nur einen Sekt von Diamanten mitbringt, dann werdet ihr euren Teil schon erhalten Hier sind ihre Diamanten, lieber Herr Gargamel Ihr habt sie gebracht, meine kleinen Lieblinge Wunderbar, und nun seht ihr, was ich Schönes für euch habe Nichtsdesten Hier fahrt ihr Das habe ich erwartet, und deshalb habe ich mich vorbereitet Mächtiger Zauber, entfaltet eine Kraft Dreh keinen Unsinn, ich lass mir von dir doch keine Angst einjagen Mächtiger Zauber, herbei, herbei Höre meinen Schlumpfstuch Und jetzt kaufen wir uns eine Villa in der teuersten Gegend Das wird wohl nicht klappen, Gargamel Das sind ja Schlümpfe, wo sind denn all die herrlichen Diamanten hin? In dem anderen Sack, dank meiner erstklassigen Zauberformel Nein! Oh nein! Oh nein! Papa Schlumpf, es tut uns leid, dass wir auf diesen Bösewicht gehört haben und nicht auf dich Aber er war völlig verändert, richtig freundlich Seht ihr, das beweist nur, dass man einigen Leuten nicht glauben darf, egal was sie auch sagen Sehr richtig, Papa Schlumpf Lass dich niemals von Freunden im Wald ansprechen und nimm auch keine Geschenke an Oder wie ich immer zu sagen pflege, sei schlau und lass dich nicht hereinlegen Der eine im Bendigen Geschmack Wir kommen auf diesen Bösewicht und wir kommen auf den Bösewicht, New York Als in der Bösewicht bekommen, werden noch jemanden auf den Boden